Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zur Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zur Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Schmerzvolles Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens Deine so sehr geliebte Braut Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens Deine so sehr geliebte Braut Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens Deine so sehr geliebte Braut Beten die 30-tägige Andacht zu Ehren des heiligen Josef Vierter Tag im Namen des Vaters und des Sohnes und des heiligen Geistes Amen Jesus, Maria und Josef Jesus, Maria und Josef Erleuchtet uns, helft uns, rettet uns. Amen Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit Amen Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war im Vater und dem Heiligen Geist Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit Amen Aufopferung Siehe, in demütiger Ergebung bin ich hier für dir, o heiliger Josef In großer Verehrung für dich, weihe ich dir diese Schutzmantelandacht und bitte den ganzen himmlischen Hof, mich dabei zu begleiten Gleichzeitig möchte ich mir vornehmen, in der Verehrung zu dir zu wachsen und diese auch anderen gegenüber zu fördern Hilf mir, heiliger Josef, dass ich mein Leben lang dir in frommer Gesinnung und in der Liebe treu bleibe Hilf mir dann besonders in der Todesstunde, so wie dir Maria und Jesus bei deinem Hinscheiden beistanden Damit ich dich einmal in der himmlischen Freude ewig ehren kann Amen O glorwürdiger heiliger Josef, in frommer Ergebung und mit freudigem Herzen Lege ich diesen kostbaren Gebetsschatz zu deinen Füßen Und denke an die zahlreichen Tugenden, die deine heilige Person schmückten Auch bei dir ging der Traum des ägyptischen Josef, deines Vorgängers, in Erfüllung Du wirst nicht nur mit den herrlichen Strahlen der göttlichen Sonne umgeben, sondern auch vom sanften Licht des mystischen Mondes Maria Jakob begab sich auf dem Weg nach Ägypten, um seinem Sohn Josef, der auf dem königlichen Thron saß, zu gratulieren Seinem Beispiel folgten alle seine Söhne Unbeschreiblich Schöne war aber das Beispiel von Jesus und Maria Die dich mit ihrer Hochschätzung und Treue umgaben Die spornt mich an, dir mutig, auch diese Schutzmantelandacht darzubringen Um durch dich Gottes Wohlgefallen zu erfahren Wie der ägyptische Josef seine schuldigen Brüder nicht fortschließ, sondern sie voller Liebe aufnahm, beschützte und vor Hunger und Tod rettete So wirst auch du, o heiliger Josef, mich mit meiner Bitte nicht abweisen Erwirke mir ferner die Gnade, dass Gott mich auf deine Fürsprache hin nie verlässt in diesem Tale der Tränen Und mich immer zu jenen zählt, die im Leben und im Sterben unter dem Schutz deines Mantels gebogen sind Gebete, ich begrüße dich, o heiliger Josef, als Verwalter der unvergleichlichen Schätze des Sinnes und der Erde Und als Nervvater dessen, der alle Geschöpfe des Universums nährt Nach Maria bist du der Heilige, der am würdigsten ist, von uns geliebt und geehrt zu werden Unter allen Heiligen bist du es, der die große Ehre hatte, den Messias zu erziehen, zu führen, zu ernähren und zu umarmen Ihn, den so viele Propheten und Könige zu sehen, sich sehnten Heiliger Josef, rette meine Seele und erwirke mir vom barmherzigen Gott die Gnade, um die ich demütig bitte Hier kann man die Gnade nennen Bewirke auch für die armen Seelen Linderung in ihrem Leid, Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit, Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit, Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit, Amen O Heiliger Josef, weltweit bist du als Patron und Schutzherr der Heiligen Kirche bestimmt Im Kreise aller Heiligen rufe ich zu dir, dem stärksten Beschützer der Schwachen und Hilfsbedürftigen Und möchte tausendmal deine Herzensmilde rühmen, die stets und in jeder Not zur Hilfe bereit ist Zu dir, o heiliger Josef, werden sich Witwen und Weisen, Verlassene, Betrübte und Bedürftige aller Art Es gibt keinen Schmerz, keinen Kummer und keine Not, an denen du vorbeigegangen wärst Gewehre darum auch mir, jene Hilfsmittel, die Gott selber in deine Hände gelegt hat Damit ich die erbietene Gnade erhalte Und ihr alle Seelen im Fegefeuer, fleht zum heiligen Josef für mich, Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit, Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit, Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit, Amen Unzählige Menschen haben schon vor mir gebetet und von dir Hilfe erfahren Oh liebrecher heiliger Josef, du kennst meine Nöte und mein Verlangen, davon befreit zu werden Kein Mensch, auch der Beste, könnte mein Problem verstehen und mir wirklich helfen Mit großem Vertrauen nehme ich Zuflucht zu dir In den Schriften der großen heiligen Theresia heißt es ja Jede Gnade, die man vom heiligen Josef erbittet, wird sicher gewährt Oh heiliger Josef, du Tröster der Betrübten Komm mir zu Hilfe in meiner Verdrängnis und leide mein Beten Auch zu den armen Seelen, damit sie bald zu Freude und Seligkeit gelangen Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit, Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit, Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit, Amen O du erhabener Heiliger, durch deinen vollkommenen Gehorsam gegen Gott Habe Erbarmen mit mir Durch dein heiliges und verdienstvolles Leben Höre auf mein Flehen Durch deinen geliebtesten Namen, hilf mir Durch die milde Unmacht deines Herzens, schütze mich Durch deine heiligen Tränen, stärke mich Durch deine sieben Schmerzen, erbarme dich meine Durch deine sieben Freuden, tröste mein Herz Von allem Bösen des Leibes und der Seele Befreie mich Aus aller Not und jedem Elend reiße mich heraus Erbitte mir Gnädigst, das eine Notwendige Die Gnade Gottes Erwirke für die Verstorbenen im Fegefeuer Die schnelle Erlösung aus ihren Qualen, Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit, Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit, Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit, Amen O glorreicher Heiliger Josef Die Gnadenerweise, die du für die Armbetrümmten erbittest sind unzählbar Kranke jeder Art Bedrückte, Verleumdete, Verratene, Trostlose, Hungernde und Hilfsbedürftige kommen mit ihren Anliegen zu dir und finden Erhörung ihrer Bitten Bitte lass nicht zu, O liebster Heiliger Josef Dass ich unter all diesen die einzige Person wäre, die mit ihrer Bitte nicht erhört würde Erzeige du auch mir deine gnädige und mächtige Hilfe Dafür werde ich mich dankbar erweisen und dich immer verehren O glorreicher Heiliger Josef, du mein Beschützer und du Befreier der armen Seelen im Fegfeuer, Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit, Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit, Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit, Amen O ewiger Gott und Vater im Himmel durch die Verdienste deines Sohnes Jesus und seiner heiligsten Mutter Maria Pflehe ich um die Gewährung einer besonderen Gnade Im Namen Jesu und Mariens werfe ich mich nieder vor dir und bete dich an in deiner wunderbaren Gegenwart Bitte nimm doch meine Bereitschaft an und meinen festen Entschluss beharrlich unter jenen zu bleiben die unter dem Schutz des Pflegevaters der heiligen Familie leben wollen und durch ihn zu dir flehen Segne diese heilige Andacht in deine Güte und erhöre meine Bitte, Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit, Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit, Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit, Amen Heiliger Josef, verteidige die heilige Kirche vor aller Widerwärtigkeit und breite deinen Schutzmantel aus über uns alle Vertrauensvolle Flehrrufe im Gedenken an das verborgene Leben des heiliger Josef mit Jesus und Maria Heiliger Josef, bitte du Jesus, ermöge meine Seele heiligen Heiliger Josef, bitte du Jesus, ermöge mein Herz mit Liebe entflammen Heiliger Josef, bitte du Jesus, ermöge meinen Verstand erleuchten Heiliger Josef, bitte du Jesus, ermöge meinen Willen stärken Heiliger Josef, bitte du Jesus, ermöge meine Gedanken reinigen Heiliger Josef, bitte du Jesus, ermöge meine Gefühle lenken Heiliger Josef, bitte du Jesus, ermöge meine Wünsche leiten Heiliger Josef, bitte du Jesus, ermöge meine Werke segnen Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade, deine Tugende nachzuahmen Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade eines demütigen Herzens und Geistes Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Milde und Herzensgüter Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade des Friedens in meinem Herzen Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade des Herzens Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade des Strebens nach Vollkommenheit Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade des Herzens Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Geduld in Prüfung und Leid Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Erkenntnis der ewigen Wahrheiten Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade des Herzens Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Ausdauer im Gottes Tun Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Tapferkeit im Kreuz tragen Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Sehnsucht nach dem Himmel Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Kraft, die Gelegenheit zur Sünde zu meiden Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade des Willens zum Treuen durchhalten bis ans Ende Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade einer guten Sterbestunde Heiliger Josef, lass mich dir nie ferner stehen Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade des Herzens der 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 Gnade des Herzens verlass mich nie, besonders nicht in der Todesstunde. Jesus, Maria und Josef, ich wehe euch mein Herz und meine Seele. Jesus, Maria und Josef, erleuchtet mich, helft mir, rettet mich. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Anrufungen zum heiligen Josef Gedenke, o allerreinste Bräutigam, der Gottesmutter Maria und mein liebster Schutzherr, heiliger Josef. Noch nie hat man gehört, dass jemand, der zu dir um Schutz und Hilfe flehte, von dir nicht erhört, ungetröstet worden ist. Mit diesem Wissen und Vertrauen komme auch ich zu dir, o heiliger Josef, höre auch mein Flehen und erhöre meine Bitte. Amen. Glorreiche, heiliger Josef, du Bräutigam Mariens und jungfräulicher Vater Jesu, gedanke meiner und wache über mich. Leere mich, auf dem Weg der Heiligkeit voranzuschreiten. Nimm alle meine dringenden Bitten in deine fromme Sorge und in deine väterliche Hut. Entferne alle Hindernisse und Schwierigkeiten, die meinem Beten entgegenstehen und lass die Erhörung meiner Bitte zur größeren Ehre Gottes und zum Heil meiner Seele gereichen. Als Zeichen meiner großen Dankbarkeit soll dir mein Versprechen dienen, deine Verehrung überall nach Möglichkeit zu fördern. Mit Freude lobe ich Gott, der dir so viel Müttermacht gegeben hat, im Himmel und auf Erden. Amen. Liedernei zum heiligen Josef Herr, erbarme dich unser, Christus erbarme dich unser, Christus höre uns, Christus erhöre uns. Christus erhöre uns, Gottvater im Himmel, erbarme dich unser, Gott Sohn erlöse der Welt, erbarme dich unser, Heiliger Geist, erbarme dich unser, Heilige Maria, bitte für uns, Heiliger Geist, erbarme dich unser, Heilige Maria, bitte für uns, Heiliger Josef, bitte für uns, du ruhmreicher Sprosch, bitte für uns, bitte für uns, du lichtete Patriarchen, bitte für uns, du Bräutigam der Gottesmacht, bitte für uns, du reinster Beschützer der heiligen Jungfrau, bitte für uns, du Nährvater des Sohnes Gottes, bitte für uns, du eifriger Verteidiger Christi, bitte für uns, du Haupt der heiligen Familie, bitte für uns, Josef ausgezeichnet durch Gerechtigkeit, bitte für uns, Josef leuchtend in heiliger Reinheit, bitte für uns, Josef, du Muster der Klugheit, bitte für uns, Josef, du Mann voll Starkend, bitte für uns, Josef, du Beispiel des Gehorsams, bitte für uns, Josef, du Vorbild der Treue, bitte für uns, du Spiegel der Geduld, bitte für uns, du Liebhaber der heiligen Armut, bitte für uns, du Vorbild der Arbeiter, bitte für uns, du Zierde des häuslichen Lebens, bitte für uns, du Beschützer der Jungfrauen, bitte für uns, du Stütze der Familien, bitte für uns, du Trost der Leidenden, bitte für uns, du Hoffnung der Kranken, bitte für uns, du Patron der Sterbenden, bitte für uns, du Schrecken der bösen Geister, bitte für uns, du Schützer der heiligen Kirche, bitte für uns, Lamm Gottes, dass du hinwegnimmst, die Sünden der Welt, verschone uns, o Herr, Lamm Gottes, dass du hinwegnimmst, die Sünden der Welt, erhöre uns, o Herr, Lamm Gottes, dass du hinwegnimmst, die Sünden der Welt, erbarme dich, unser, Er machte ihn zum Herrn seines Hauses und zum Verwalter seines ganzen Besitzes. Lasset uns beten, o Gott, du hast dich gewürdigt, in unendlicher Fürsorge den heiligen Jose zum Bräutigam deiner heiligsten Mutter zu erwählen. Verleihe uns gnädig, dass wir ihn, den wir auf Erden als Beschützer verehren, als Fürbitter im Himmel zu haben verdienen, der du lebst und regierst von Ewigkeit zu Ewigkeit. Amen. Abschluss des Heiligen Mantels O du glorreicher heiliger Jose Gott hat dich als Haupt und Beschützer der heiligsten aller Familien erwählt. Sei vom Himmel aus, auch mein mächtiger Beschützer. Ich bitte dich inständig, behalte mich immer im Schutze deines heiligen Mantels. Ich erwähle dich heute als Vater, Fürbitter, Begleiter und Beschützer. Ich empfehle dir alles, meinen Leib und meine Seele, alles, was ich bin und habe, mein ganzes Leben und auch mein Sterben. Bewahre mich als dein Kind und verteidige mich gegen sichtbare und unsichtbare Feinde. Stehe mir bei in jeder Not, tröste mich in bitteren Stunden und besonders im Todeskampf. Sprich nur ein Wort für mich zum liebenswürdigen Erlöser, den du als Kind auf deinen Armen tragen durftest und zur allseligsten Jungfrau Maria, deren geliebter Bräutigam du sein durftest. Erwürge mir jene Gnaden, die mich zum ewigen Heile führen. Ich will deinem Rat und Beispiel folgen und dir immerfort dankbar sein. Heiliger Josef, keusch und rein, lass dein Pflegekind mich sein. Halt mich rein an Seele und Leib, dass in Gottes Gnad ich bleib. Heiliger Josef, Pflegevater, Bräutigam der Jungfrau rein, sei mir Führer und Berater, hilf mir Gott, getreu zu sein. Amen. Vater, unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich. Dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Begrüßet seist du, Maria, Frau der Gnade, Herr ist mit dir. Es gebeneid unter den Weibern, benedeid ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Vater. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Zu dir, o heiliger Josef, fliehen wir in unserer Not. Nachdem wir deine heiligste Braut um Hilfe angefleht haben, bitten wir auch voll Vertrauen um deinen Schutz. Um der Liebe Willen, welche dich mit der unbefleckten Jungfrau und Gottesgebärgerin verbannt und um der väterlichen Liebe Willen, mit der du das Jesuskind umarmt hast, bitten wir dich flehentlich. Du wollest das Erbe, welches Jesus Christus mit seinem kostbaren Blut erkauft hat, knetig ansehen und in unserer Not mit deiner Macht zur Hilfe kommen. O fürsorgliche Beschützer der heiligen Familie, wache über die auserwählte Nachkommenschaft Jesu Christi, halte fern von uns, o geliebter Vater, jede Ansteckung des Irrtums und der Verderbnis. Stehe uns vom Himmel aus gnädig bei, o unser Störker, Beschützer im Kampf mit den Mächten der Finsternis und wie du ehe dem, was Jesuskind, aus der höchsten Lebensgefahr errettet hast, so verteidige jetzt die heilige Kirche Gottes gegen alle Nachstellungen der Feinde und nimm uns alle unter deinen beständigen Schutz. Damit wir nach deinem Beispiele und mit deiner Hilfe heilig leben, selig sterben und im Himmel die ewige Seligkeit erlangen mögen. Amen. Jesus, Maria und Josef Er leuchtet uns, helft uns, rettet uns. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinderlieb. Uns allen deinen Segen gib. Amen. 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 Vielen Dank.